Musst dir vorstellen, so was da draußen die Scheißindustrie, die Lebensmittelindustrie verkauft, ne? Wenn das eine ältere Frau, von einem alten Mann rede ich nicht, der liegt eh unter der Erde. Schon längst, ne? Aber eine ältere Frau mit 80 oder was, wie die das aufbringt. Ich krieg's mit Ach und Krach auf, das ist nicht gestillt, das ist nicht gestillt, wirklich, klar. Bist du deppert, boah, ich bin krank, ja, so ein Kranker muss ich den Dreck aufmachen. So, aber das schmiere ich mir nicht auf die Butterbrot auf. Da hab ich so eigene Tassel. So ein kleines Tassel, ne? So ein kleines Tassel, ne? Da immer dann einen Teller, dann ein Löffel, dann ein Gläschen, ein Suppenlöffel, ne? Und da fall ich da rein, weil den Scheiß gibt da weg, ne? Fall ich da rein, ne? So, so. Das reicht schon, so. Das füll ich gleich wieder, ne? Und dann geb ich das da rein wieder, ne? Schaut das nicht lecker aus? Ja, nein, nein. Ich weiß, das ist auch durch die Belichtung schaut das aus wie Hundescheiße, wie dunkle Hundescheiße. Aber ist nicht, nein, das ist nicht. Eine, was ist das? Eine Heidelbeermarmelade, eine Heidelbeermarmelade. Da gibt's ein berühmtes Gedicht. Warte mal, mein Beil schmeckt nach Heidelbeer. Nein. Nein, das fällt mir jetzt nicht ein. Siehst, spontan fällt mir das nicht ein. So. Ah, Trottel. Kein brauch ich nicht, nicht. So, die Marmelade tun wir gleich wieder weg. Nicht zu fest zu, weil sonst ärger ich mich wieder. Auf den Schrank, den Scheißschrank. Muss ich wirklich reparieren, die Scharnierung da hab ich angepasst. Ja, das muss ich festziehen, weil irgendwo, weil ich bin ja kein Heimwerker, kein Basler, kein Guter. Na ja, wenn die was dagegen stellen, ich bin dann wieder auch, also voll über den scheiß Mistkübel drüber, nein, ist ja scheißegal jetzt. So, die Butter tun wir wieder weg, ja, schau, die schöne Butterbüchse oder Butterdose, wie man dazu sagt, na, schön, gell? Wieder da rein, aber nein, die kommt nicht da rein. Komischerweise ins Backrohr vom Herd, nein, weil das Backrohr ist ja kalt, ne? Aber da ist das griffbereit, gleich wenn man frühstücken was will, ne? So ist der Kaffee noch immer sauheiß, so wie gut der Kaffee ausschaut da, ne? Schau, wie gut der Kaffee, den sauf ich jetzt da, ne? Siehst du den Kaffee da, ja? Sauheiß, auch gut. Als ein Kranker brauch ich was Warmes im Magen, weil Suppen friss ich schon gern, aber nicht unbedingt mein Favorit, der Suppen. Na ja, gut, Moment auch. Manchmal, wo ich am Schnitzel stehe, wenn es wirklich eine gute Rindsuppe gibt, die gibt es ja so selten in die Wirtshäuser noch, weil überall kriegst du immer nur scheiß Tomatensuppen oder so ein Scheiß. Wie heißt die andere Minestrone, so ein Scheißdreck. Ich liebe die Wiener Küche. Ich will keine andere Küche, die österreichische Küche. Ich scheiß auf das ganze Pizza, Kebab, Burek, Sushi, ich will den Scheiß was nicht. Spaghetti, ich brauch den Dreck nicht. Ja, sicher geht auch so ein Hit rein. Denn die meisten haben schon alle zugesperrt, die alten Wirte, ne? Die alten Gasthäuser, ne? Du musst ja schon froh sein, wenn ein Jugo sich dann draufsetzt, aber in ein, wie sagt man, aufgelassenes Gasthaus und der die Wiener Küche weiterführt, ne? Meistens eh super. Aber unsere sind jetzt feil, unsere, die wollen alle, die wollen das von den Alten nicht übernehmen, von den alten Wirten, ne? Die wollen ja keine, die alten Wirten haben dort 17, 18 Stunden hackeln müssen, beziehungsweise mit dem ganzen Proviant einkaufen, die Jungen möchten nur dort 7 Stunden sitzen, der so ein bisschen mit den Gästen unterhalten, mit dem Handy spielen, ja, sowieso klar, eine Drohne über den Schädel ziehen, ne? Lassen. So, das war's. Aus. Ich hoff, ich wer bald gesund.